MKR, das Magazin. Alles rund um Kirche, Glaube und mehr aus dem Erzbistum München und Freising. Heute mit Henrik Evers. Neues aus unseren bayerischen Bistümern. Heute das Bistum Würzburg. An den Kartagen wird in Unterfranken wieder geklappert. Nach dem Gottesdienst am Gründonnerstag ersetzen die Klappern bis zur Osternacht die Glocken. Kinder laufen dann mit den Klappern oder Karfreitagsratschen durch die Straßen und erinnern an die Gebetszeiten. Johann oder besser Hans Germann aus Thundorf im Landkreis Bad Kissingen baut sie selbst in seiner Werkstatt. Annalena Ilz hat ihn dort besucht. Hans Germann hat volle weiße Haare, trägt ein graues Harley-Davidson-T-Shirt und darüber Hosenträger. Er schaut konzentriert durch seine weiße Brille und dann bohrt der 77-jährige Löcher in ein rundes Stück Holz. Die spätere Walze der Klapper. Hans Germanns Werkstatt befindet sich im Keller seines Hauses. Dort ist alles perfekt eingerichtet, um Klappern zu bauen. Es wird ganz viel geschmirgelt, gedrechselt und geleimt. Angefangen hat der Rentner mit dem Klapperbauen zur Erstkommunion seines Enkels Felix. Ganz einfach so, weil er weißen Sohn noch gehabt hat. Dann habe ich gesagt, da baue ich eine Klappe, die ein bisschen lauter geht wie die anderen, wie ein Mann da vorne, ne? Größer, tiefer, breiter. Ne? Und habe eine Klappe gebaut. Hat mir auch Spaß gemacht. Dann waren es 2, dann waren es 20. Die Nachfrage nach den Klappern hat also schnell zugenommen. Hans Germann hat dann angefangen zu experimentieren. Zum Beispiel mit Klappern für Rechts- und Linkshänder. Man kann sich's vorstellen, wenn einer total Linkshänder ist und er muss rechts klappern, dann verliert er vielleicht die Lust. Hans Germann hat die Klappern auch aus unterschiedlichen Holzarten gebaut. Doch am liebsten nimmt er die aus heimischen Wäldern. Der Korpus macht ja den Ton, ne? Und auch das Holz dazu. Ne? Wenn ich jetzt die wir heute gemacht haben, da habe ich dann, wo die Hämmer draufschlagen, Eiche gemacht, das ist also einen sehr harten Ton. Ne? Hans Germann hat mittlerweile eine richtige Leidenschaft für Klappern. Und das, obwohl er als Kind nie selbst geklappert hat, weil er evangelisch war. Bin erst mit 21 konvertiert, ich war evangelisch, damit hat sich die Frage erledigt. Und mit 21 war ich ja doch schon zu alt. Insgesamt braucht Hans Germann pro Klapper ungefähr 6 Stunden. Am Ende kostet sie 60 €. Wie viele Klappern er schon gebaut hat, weiß er nicht. Es ist auch von den vielen Klappern, die da sind, keine 2 gleich, höchstens baugleich, aber jedes ist ein Einzelstück. Es gibt sie in unterschiedlichen Größen und aus unterschiedlichem Holz. So wie die Menschen unterschiedlich sind, sind die Klappern unterschiedlich. Mir ist es auch sehr recht, wenn die Leute ihr Kinder mitbringen. Und ich habe noch ein paar schöne Klappern da. Da siehst du manchmal ein Kind, mit 4 Jahren, ein Bub, mit 4 Jahren, die nehme ich und keine andere will haben. Einfach das Individuelle. Wichtig ist natürlich für alle, dass die Klapper am Ende ganz viel Krach macht. So klingt das ab Gründonnerstag wieder auf den unterfränkischen Straßen, wenn die Kinder mit ihren Klappern unterwegs sind. Annalena Ilz war das über die Tradition der Klappern in der Karwoche. Pfarrer Rainer Maria Schießler geht in der heutigen Folge seines Podcasts auf die Straße, so wie viele Menschen derzeit und in den letzten Wochen und Monaten. Warum er das mit dem Einzug Jesu auf einem Esel in Jerusalem vergleicht und mehr hören Sie in der neuen Folge von Schießlers Woche. Schießlers Woche. Hier spricht der Pfarrer. Man geht wieder auf die Straße, so schießt es mir durch den Kopf, wenn ich manche Bilder diese Tage sehe. Sich öffentlich zeigen auf Straßen und Plätzen macht man, um entweder für oder gegen etwas aufzutreten. Ganz gewiss für etwas aufgetreten und das sehr unerwartet und für die Verantwortlichen um ihn herum
Ziemlich mit großer Sorge begleitet ist das erste öffentliche Sich-Zeigen vom Papst Franziskus auf dem Petersplatz in Rom während eines Gottesdienstes vergangenen Sonntag. Ohne Frage, er ist gezeichnet und geschwächt im Rollstuhl, klar und mit Sauerstoffschlauch in der Nase, mühsam den Arm hebend, um die Menschen zu segnen und ganz leise sprechend. Und so grüßte er und dankte er den Menschen für ihr Gebet und ihre Solidarität. Natürlich müsste er das nicht tun. Jeder hat Verständnis, wenn er sich so lange zurückzieht, bis er wieder wirklich öffentlich auftreten kann, seine Kraft zurückgewinnt oder eben sein Amt abgibt. Vergleiche mit Papst Johannes Paul II., der ja damals vor 20 Jahren regelrecht in der Öffentlichkeit verstarb, sind jedoch nicht hilfreich. Beide sind völlig verschiedene Charaktere, aber was sie verbindet, ist ihre unmissverständliche Botschaft an die Menschen, jetzt im Zustand ihrer Hinfälligkeit. Niemals gehen wir allein, auch in solchen schweren Stunden unseres Lebens. Nur durch ihr Sichtbarwerden machen sie den Menschen Mut, geben sie ihnen Kraft, vermitteln eine Würde, die kranke Menschen oft meinen bereits verloren zu haben, eben weil sie nicht mehr die Leistungsfähigkeit von früher besitzen, abgeschoben sind in Pflegestationen. Gerade deswegen ist das sich sehen lassen von Papst Franziskus in dieser Verfassung für die Gläubigen so entscheidend. Auch spürt jeder der Menschen auf dem Petersplatz, dass er das will, ganz allein und niemand ihn dazu drängt. Für mich gewinnt er gerade sehr viele Sympathien durch diese Unerschrockenheit im Auftreten dazu. Sympathisch sind aber auch die Menschen, die unter der Formel 50-51 in den USA derzeit auf die Straße gehen, um gegen die Politik und die Aktionen der jetzigen Donald Trump-Regierung in den Vereinigten Staaten zu protestieren. 50 Bundesstaaten, 50 Demonstrationen und das alles an einem Tag. Diese Botschaft war klar und deutlich, auch wenn sie ein Möchtegern-Messias wie Donald Trump nie akzeptieren wird. Vielleicht versteht er die wirtschaftlichen und desaströsen Fakten, die seine Haut-drauf-Politik verursacht. Sein Zollhandelskrieg läuft Gefahr, eine weltweite Rezession heraufzubeschwören. Und langsam müssten auch die das einsehen, die ihn in dieses mächtigste Amt der Welt gehievt haben. Diese Demonstrationen machen das sehr deutlich und zeugen auch von der eigenen Hilflosigkeit, wie ein Einzelner, umgeben von unendlich vielen Beratern, derart beratungsresistent mit den Aufgaben und Problemen in dieser Welt umgeht. Es wird nicht genügen, wenn die nach der verlorenen Wahl abgetauchten Demokraten in den USA wieder zum Leben erwachen. Die Republikaner selbst müssten lernen, dass Macht niemals Machtmissbrauch, sondern ausschließlich Verantwortung bedeuten darf. Die mächtigste Nation der Welt trägt diese auch für die ganze Welt und kann sich nicht einfach auf sich selbst zurückziehen. In einer globalisierten Welt ist es schon überhaupt nicht ratsam und möglich. So sind diese 50-51-Demonstrationen auch ein Auftreten für und nicht nur gegen Donald Trump, nämlich für eine gemeinsame Verantwortung, für wirtschaftliche Gerechtigkeit weltweit, für Frieden und Abrüstung, auch gerade in diesem unseligen Handelskrieg mit dem Titel America First. Ausschließlich für das Leben sind wir unterwegs am Palmsonntag. Mit unserem Esel ziehen wir symbolisch in Jerusalem ein und erinnern uns am Beginn der Karwoche an den Jubel, der schlagartig in Hass und Ablehnung umschlagen kann. Es scheint kaum einen zu stören und am wenigsten die Vertrauten Jesu, dass der Messias auf einem Esel in Jerusalem einzieht. Der Mann, der für Veränderung steht, dem sogar politische Umwälzungen zugetraut werden, er sitzt auf einem kleinen Esel und alles klatscht. Dieses bewusst von Jesus gesetzte Zeichen, auf einem Esel sitzend, die Qualität seines Machtverständnisses anzudeuten, hätte eigentlich zum Nachdenken anregen müssen. Aber die Menschen waren blind, sie haben nur gesehen, was sie sehen wollten. Jesus aber hat sein Versprechen todernst gemeint und es gehalten. Darum feiern wir auch Tod und Auferstehung. Mit dem Palmsonntag beginnen wir die Ostertage, in uns immer neu die Augen öffnen wollen, damit wir in die Versprechungen Jesu nicht mehr hineininterpretieren, als er uns versprochen hat. Er verspricht uns Anteil an seinem Leben,
Das bedeutet Zukunft für uns. Er verspricht uns, dass er der Weg zum Leben ist. Und das bedeutet auch für uns, unsichere Wege gehen zu können. Wir interpretieren sein Versprechen falsch, wenn wir uns an den Straßenrand stellen und nur mit Jublern jubeln. Sein Versprechen richtig interpretieren bedeutet, wir gehen mitten auf dem Weg und sind nicht gefeit vor Pöbeleien, massiven Angriffen und auch Selbstzweifeln. Wir gehen mitten auf dem Weg und können uns nicht verstecken vor Not, Elend, Traurigkeit und Verzweiflung. Wir gehen mitten auf dem Weg und werden unsere Grenzen spüren, unsere Fähigkeiten und Talente probieren und manchmal auch die Erfahrung machen, einfach nur allein zu sein. Wir gehen mitten auf dem Weg und wir werden Hilfe, Solidarität, Respekt, Sinnerfahrung und Freude begegnen. Und so gehen wir mitten auf dem Weg und eines Tages wird uns unser eigener Tod entgegenkommen. Wenn er uns dann eingeholt hat, dann werden wir wissen, ob wir wirklich auf dem Weg des Lebens waren. Und wenn sich dann alles doch nur als eine Enttäuschung, als ein falsches Versprechen entpuppt, dann wird trotzdem vielen Menschen nach uns die Gewissheit bleiben, dieser Weg war sinnvoll. Er ist der einzig sinnvolle Weg durch diese Welt. Glauben heißt nicht wissen und trotzdem diesen Weg gehen. Nur so sind wir selbst ein glaubwürdiges Versprechen und keine Enttäuschung für diese Welt. Ich wünsche uns eine gute, heilige Karwoche und dann ein frohes Osterfest. Euer Pfarrer Schießler. Das war eine neue Folge von Schießlers Woche von und mit Pfarrer Rainer Maria Schießler. Kommende Woche wieder an selber Stelle im MKR, jederzeit auf innehalten.de und überall, wo es Podcasts gibt. Neues aus unseren bayerischen Bistümern. Heute das Bistum Passau. Am 2. und 3. Mai machen sich wieder rund 6.000 junge Menschen zu Fuß auf den Weg nach Altötting zur Jugendfußwallfahrt unter dem Motto Pilger der Hoffnung. Seit 1946 gibt es diese besondere Wallfahrt schon und sie ist längst mehr als nur eine Wanderung. Es ist die größte Aktion des BDKJ und des Bischöflichen Jugendamts in Passau mit über 700 Ehrenamtlichen im Einsatz. Was die Jugendfußwallfahrt so besonders macht und wie die Vorbereitungen laufen, darüber sprechen wir jetzt mit Veronika Pongratz aus dem Leitungsteam. Grüß Gott, Frau Pongratz. Hallo, grüß euch. Am Freitag, den 2. Mai, geht's los. Um wie viel Uhr? In Passau starten wir um 4:45 Uhr mit dem Gottesdienst in der Universitätskirche St. Nikola mit anschließendem Auszug, der wo ungefähr um 5:45 Uhr geplant ist. Und in Osterhofen ist der Beginn um 5:30 Uhr mit einem Gottesdienst vor der Basilika in Altenmarkt und dann um ca. 7 Uhr ist der Auszug in Altenmarkt. Wer neu dabei ist, es geht um 45 Kilometer pro Tag. Das ist schon sportlich. Oh ja, ich war letztes Jahr auch ganz vorne mit dabei, einen ganzen Tag und das ist nicht ohne. Ich glaube, das Wichtigste sind das Schuhwerk. Am besten ist es gut eingelaufene Schuhe und die richtigen Socken anzuziehen. Und der zweite Punkt ist wetterfeste Kleidung. Wir gehen ja fast bei jedem Wetter und starten früh morgens. Da ist der typische Zwiebellook praktisch. Das heißt, mehrere Lagen anziehen und wenn es dann zu warm wird, kann man die Jacken unterwegs einfach auch ausziehen. Und für die 45 Kilometer lohnt sich sicherlich vorab zu trainieren. Wir sind mit flottem Tempo unterwegs und das sollte man nicht unterschätzen. Wenn man dann doch eine Pause braucht, gibt es Freitag und Samstag auf den Strecken Begleitbusse. Da kann man dann zwischendurch auch mal etwas ausruhen. Stichwort Organisation. Für die Route Osterhofen ist eine Anmeldung erforderlich. In der Route Osterhofen muss sich jeder Wallfahrer anmelden, egal ob er da schlafen möchte oder nicht, also übernachten in der Turnhalle. Weil der Wallfahrtszug, der geht in Blöcke und da braucht es ein bisschen Vorabplanung mit den Personenzahlen ungefähr. Und in der Route Passau ist für die Jugendfußwallfahrt an sich keine Anmeldung notwendig. Aber bitte beachten, dass Bustransfers und für Übernachtungen eine Anmeldung auch in Passau notwendig ist. Und da ist am besten, man wirft einen Blick auf die BDKJ-Homepage, da findet man alle Informationen dazu. Für alle, die mitgehen, gibt es praktische Tipps. Welche sind das? In diesem Jahr sind wir ja relativ spät dran mit der Wallfahrt im Monat Mai. Und deshalb kann es auch schnell mal heiß werden an den Tag.
Deshalb ist, glaube ich, sehr wichtig, dass jeder ausreichend Getränke dabei hat. In die Pausen kann man seine Flaschen wieder auffüllen. Für Essensverpflegungen gibt es meistens an die Orte von den Pausen Möglichkeiten, sich zum Versorgen. Aber ich glaube, der ein oder andere Energieriegel oder Apfel für zwischendurch schaut auch nicht im Rucksack. Danke, Veronika Pongratz, für das Gespräch und viel Erfolg. Ich sage auch vielen Dank und hoffe mal auf ein gutes Wieder. Die Jugendfußballfahrt nach Altötting am 2. und 3. Mai. Wer dabei sein will, sollte gut planen und vor allem einen Übernachtungsplatz sichern. Alle Infos und Kontakte unter www.bdkj-passau.de. Das Spiel der Woche. Neues und Spielenswertes für Ihre Freizeit. Mit Bernhard Löhlein. Heute nehme ich euch mit auf den Kontinent Alula. Bunte Landschaften, seltsame Bewohner, sonderbare Tiere und Pflanzen. Wir sind schon weit weg. Far away. Worum geht es? In diesem Kartenspiel lege ich eine Landschaft vor mir aus, bestehend aus 8 Karten. Und jede einzelne gibt mir Punkte. Falls gewisse Bedingungen erfüllt sind. Da müssen zum Beispiel auf anderen Karten Steine oder Disteln zu sehen sein. Oder Nachtkarten können auch Punkte geben. Am Ende wird alles zusammengerechnet. Was passiert? Das Ende. Das ist wirklich sehr ungewöhnlich, was da passiert. Denn zunächst drehen wir alle 8 Karten um und decken sie wieder, jeder für sich, eine nach der anderen auf. Und zwar beginnend mit der letzten. Die wird zuerst gewertet, dann die vorletzte und so weiter. Ein Spiel, bei dem man von Beginn an vom Ende her denken muss. Wie kommt's an? Sehr geistreich, das Ganze, um nicht zu sagen ein Geniestreich. Hinzu kommen noch weitere clevere Details und trotzdem wirkt das Spiel nicht verkopft. Ich bange jede Runde, ob die passende Karte in der Auslage liegt. Ein Höhepunkt in diesem Spielejahrgang. Far Away von Johannes Goupy und Corentin Lebras ist erschienen im Verlag Kosmos. Das war das Spiel der Woche. Mehr Spiele, Bücher und jede Menge für Geist und Seele finden Sie auf michaelsbund.de und in der Buchhandlung Michaelsbund in München. Vielen Dank, dass Sie sich unseren Podcast MKR, das Magazin des Münchner Kirchenradios, angehört haben. Wir freuen uns, wenn Sie unseren Podcast abonnieren und in der Podcast-App Ihrer Wahl bewerten. Am liebsten natürlich mit 5 Sternen. Wir haben auch noch viele andere schöne Podcasts. Diese finden Sie unter münchnerkirchenradio.de und überall, wo es Podcasts gibt. MKR, wir machen Ihren Podcast. MKR, mehr Tiefgang für den Süden.